Heute lernen wir, wie wir im Leben Energie sparen und glücklicher sein können. Ja, in unserem Öko-Zeitalter, da wollen alle sparen, ja, Energie sparen und wir wollen auch alle immer gut drauf sein. Und dazu habe ich heute drei Übungen mitgebracht, die dazu beitragen, dass dem so wird. Die erste Übung ist, dass du mal lachst. Ja, denn wenn wir so finster reinblicken, dann brauchen wir sage und schreibe 42 Gesichtsmuskeln. Beim Lachen hingegen brauchen wir nur 6. Deshalb ist Lachen viel sparsamer, als wenn ich den ganzen Tag so mürrisch und so niedergeschlagen und vom Leben geplagt umherlaufe. Also Lachen ist mal ganz wichtig, um sich besser zu fühlen. Dann die zweite Übung ist Singen. Ja, Singen, das tun wir nicht allzu oft oder viele tun das nicht so oft, aber das wäre ganz gut so für eine positive, glückliche Grundhaltung. Denn beim Singen, da wird zum einen unser Immunsystem des Körpers gestärkt, zum anderen baut das Stress ab und auch Aggression wird vermindert und drittens, der Körper schüttet Endorphine aus, die ein Glücksgefühl hervorrufen. Also Singen ist ganz wichtig. Wir üben das mal kurz. Du kannst irgendein Lied nehmen, zum Beispiel stehst du gerade an einem See und schaust dir diesen Podcast an und dann singst du Alli mini Antli schwimmet auf dem See und so weiter. Du kannst das auch auf Hochdeutsch singen. Das muss nicht Schweizerdeutsch sein, wobei das macht dich wahrscheinlich noch ein bisschen glücklicher. Dann die dritte Übung, die geht folgendermaßen. Ich darf mich an Gott freuen. In der Bibel heißt es nämlich, die Freude am Herrn ist meine Kraft, ist meine Stärke. Und immer, wenn ich mich an Gott freue, dann stärkt mich das, dann macht mich das glücklicher. Und ich schaue dann oft so in die Natur raus und sehe mir Gottes Werk an und das freut mich einfach. Dann erfreue ich mich an Gottes Schöpfung. Und das gibt ein gutes Gefühl. Drei kurze, einfache, wichtige Übungen. Und jetzt kombinieren wir das alles. Ich habe meine kleine Gitarrele mitgebracht und singen jetzt ein gutes Lied von einem Freund von mir, der ein Zeltner, das heißt immer Mini Freud. Und liebe deutsche Freunde, jetzt müsst ihr halt Schweizerdeutsch mitsingen, aber das ist sowieso eine ganz gute Sache. In der ersten Zeile heißt es, so laut ich kann, so laut, dass ich kann, sing ich Gott ein Loblied. So laut ich kann, stimme ich dir das Lob.